Ja. Mein Spiel mit Akali. Willkommen zum Summoner's Ring. Entstanden. Ich möchte mir das nicht das ganze Spiel über antun. Fokus. 30 Sekunden. Hesitation. Hesitation is the seed of defeat. Minions have spawned. Durch die Wälder der Twilight. Schau leicht. We travel the same path. Mark acquired. Ahem. Ahem. Hm. Deathly, I travel. Tread lightly. We travel the same path. Through Twilight's Veil. Symmetry in all things. Hesitation is the seed of defeat. Hesitation is the seed of defeat. Remain focused. Agreed. An ally has been slain. Ah, I thought it was a champion selection. An ally has been slain. You are a friend of mine. You are a snake and enemy. Akali is not so ecstatic with the trick. Symmetry in all things. Through Twilight's Veil. Through Twilight's Veil. Unnecessary sacrifice. Honour to Blade's Edge. Honour to Blade's Edge. Unnecessary sacrifice. It's not so calm. There's nothing. My father has been slain. There's nothing there. It's just a game. She's not an adult. She's not an adult. A man. You want to have to go into it. She's not an adult. She's not an adult. I try not to work. She's a little bit. She's a human. Hesitation ist die Seine der Verkäufe. Wir reisen die gleiche Zeit. Natürlich 400 Schaden. Entschuldigung. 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 Wir fahren den gleichen Weg. Drei haben wir noch. Symmetrie in allen Dingen. Sie ist die Säge der Defeat. Ein Alli hat sich verletzt. Entschuldigung. Ein Alli hat sich verletzt. Entschuldigung. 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 Ich verzichte aufs Sterben. Ich glaube nicht, dass das so gut geht. Ich werde das so gut gehen. Ja, ja, ganz ruhig Vier Leute mit ist auch ganz hell Ich hab's geahnt Entstanden. Hesitation ist das Seed der Gebet. Durch die Weile der Twilight. Wir fahren den gleichen Weg. Wir fahren den gleichen Weg. Hesitation ist so ein Held. Auf jeden Fall. Hesitation ist das Seed der Gebet. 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 Ich schreibe mich rechtlich. Ich schreibe mich deutlich. Ich schreibe die Twilight. Naja, dann wird das jetzt teilweise ein A-Ram. Oder ein M. A-M. Oh, mit. Oh nein, nicht so toll, nicht so toll, nicht so toll. Das wird wohl nicht der echte Sein, ihr Deppen. Lol. Wie nett. Der Brandt mit seiner Kack-Ulti macht bloß Angst. Naja. Am besten splitten, sonst wird das nischt. Oh nein, die machen Dragon. Du kannst fokussieren. Ey Leute. LOL, LOL. Ja gut, gehen wir top. Ah, die Brandt von Ulti war ja immer wieder episch. Hesitation ist die Siede der Verwaltung. Oh Gott, das ist nicht so toll für ihn. Oh fuck. Ich hasse es. Ich benutze immer mein Flash. Symmetrie in all der Welt. Fuck, fuck, fuck. New Twilight's Veil. Oh nein. Nicht so toll. Entstanden. Oh mein Gott. Oh, nice. Da war der Ignite noch drauf. Ey, die sind alle tot jetzt hier. Alle nur noch lowlife. Die meisten jedenfalls. Hesitation ist die Siede der Verwaltung. Nein, der Sinch ist weg. Mein Name ist der Hauptfokus. Double King. Nein, da unten sind die Horde. Oh mein Gott. Nein, da unten sind die Horde. Was eine Verarsche, Mann. Symmetrie in all Dingen. Wie er ständig sich porten kann. Das ist doch unglaublich. Als ob er nie cooldown auf dem Scheiß hat. Aber richtig lag, Mann. Oh mein Gott. Wie er ist der Fall vor? Mane ist falsch. Bei der tue. A langlaise ist falsch. Ich bin ein Imer, Mann. Mein Name ist falsch. Also, bei der Tue. Okay. natürlich ganz schlau ließen ganz schlau oh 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 was ein typ das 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 hat man wieder keiner CV das Das ist die Seed of Defeat. Legendary. Entstanden. Ich glaube gegen die drei sollte ich nicht alleine gehen. Und der Monkey wird mir auch keine Hilfe sein. Die Twilight ist weg. Hoppla. Dein Team hat in Turrent verletzt. Hesitation ist die Seed der Defeat. Der Sheko da unten. Der ist so tot. Ich renne echt nur von einem Kartenende zum anderen. Das ist die Seed der Defeat. Die Seed der Defeat. Komm doch zu mir, du... ...dauber Typ. Hä? Entstanden. Die Seed der Defeat hat geschlägt. Und die Seed der Defeat hat geschlägt. Marker, quiet. Also ja, ich hab's mir schon gedacht. Wie man sieht, kann man hier wirklich... ...pixen in Schatten sehen. Und immer wenn ich die Schatten aus habe, dann fängt das irgendwann zwischendurch an richtig zu ruckeln. Naja, und da wollte ich erst mal testen, ob das funktioniert so und... ...ja, scheint zu gehen. Jedenfalls hab ich keine Ruckler. Naja, mal noch ein paar Minions. Was? Wer ist denn von denen so gefeedet? Checo. Welcher ist der Echte? Lauf doch hinterher, Mensch! Welcher ist der Echte? Der Echte? Ja. Das geht in Schauken. Wischendurch garieren. Wischendurch garieren. Wischendurch garieren. Wischendurch garieren. Naja, war das und locust? Der Echte? Wischendurch garieren. Ellen sollte das nicht mehr als ich. Sie haben einen Ahrylfe auf dem Essen stark. Schade, kein Quadra. Ich habe dann doch die Illusion erwischt. Aber nein, macht ja nichts. Bitte halt auf den Checko zu chasen, ohne Mist. Nein, nein. Ich würde mich schneller poten, Checko. Ja. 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 Oh, das ist gar nicht da. Entstanden. Entstanden. Verdammt, da kommen Leute. Komm, geh rein, du doofes Tankvieh, du. Ich wäre jetzt nicht direkt auf ihn gegangen. Fuck! Trollolol. Nein, kill ihn! Gut, das war dumm. Renn schneller, Bitch! Ich vergesse immer Hexisch zu benutzen. Fuck! Ah, Brent ist nicht wichtig, Trissana muss sterben. Entstanden. Symmetrie in all things. New twilight's veil. Deathly, I travel. Hör auf mich zu fieren. Der ist noch da? Hör auf mich zu fieren. Hör auf mich zu fieren. Entstanden. Ey, fuck Leute, was macht ihr? Und scheiß ist nicht zum aushalten, ne? Achja. So. Hör auf mich zu fieren. Naja. Den zu chasen wäre Selbstmord. Okay. Suiziden wir. Ich bringe die Scheiße zu Ende jetzt. Fuck! Die hat große Fresse mit 5,7? Ach. Ja. Die sind alle nicht sonderlich gut, wenn ich mir die anschaue. Entstanden. Entstanden. Die sind alle nicht. Wir gehen den gleichen Weg. Das war's für heute. Diese Epik-Typen. Pff, der macht ja überhaupt gar keinen Schaden. Der ist tot! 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 Oh Leute, verpisst euch doch mal! Der ist tot! Der ist tot! Der ist tot! Könnt ihr mal bitte aufhören, den Tank zu fokussen? Seid ihr alle behindert oder so? Der ist tot! Der ist tot! Der ist tot! Wieso läuft der denn nicht weiter? Ich kann der echt nicht hinschauen. Ich werde es doch nicht tun. Der ist tot! Danke Team! Danke für zu verlieren! Der ist tot! Wir laufen den gleichen Weg! Ich bin rechtfertigt. Symmetry in all things. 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 Ich kenne den Tower eh niemals, siehst du. Was macht der denn? Oh fuck, da kommt jemand. Hesitation ist die Seine der Diefen. Ich kenne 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 die Seine der Diefen. Geh doch vor, Junge! Das ist schon lange weg. Ich kenne die Seine der Diefen. Hör doch auf die verdammten Tanks zu fokussen. Ey, das ist doch nicht zu fassen. Ich kenne die Seine der Diefen. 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 Die Seine der Diefen. Ich kenne die Seine der Diefen. Hier und sie zkahre. Vielen Dank.